wie man Zähne aufhält und gelbe Flecken natürlich mit nur Tomaten entfernt. Weiße, glänzende Zähne und ein gesundes Leuchten sind jedermanns Traum, aber im Laufe der Zeit haben die meisten von uns gelbe, verblasste oder schwarze Zähne. Dadurch verlieren sie viel Vertrauen, wenn es um die Kommunikation geht. Wir können jedoch eingreifen, um die Gelbfärbung und Zahnstein zu Hause mit natürlichen Methoden zu entfernen. Zudem auch die Zähne auffällen und den Plaque verlangsamen. Heute werde ich Ihnen zeigen, wie eine natürliche Mischung aus Tomaten und anderen natürlichen Zutaten, die leicht im Supermarkt zu finden sind, herstellt. Dieses leicht zu machende Rezept wird Ihnen helfen, Plaque und Zahnstein zu entfernen, sodass Sie helle und ein schönes Lächeln bekommen. Ich habe es ausprobiert und es herausgefunden, dass es sehr effektiv war. Hallo alle zusammen und willkommen zu dem Gesundheitskanal. Wenn Sie zum ersten Mal Videos von uns ansehen, klicken Sie doch auf die Anmeldeschaltfläche, um die neuesten Videos zu folgen. Bevor wir beginnen, lassen Sie mich Ihre Situation in den Kommentaren wissen, damit ich Ihnen helfen kann. Die erste Zutat, die wir zubereiten sollten, ist eine halbe Tomate. Sie hacken die Tomate, setzen sie in einen Mixer und pürieren sie und gießen alles in eine Schüssel. Tomaten sind billig und Sie können sie jeden Tag verwenden, um die Farbe Ihrer gelben Zähne zu verbessern. Tomaten enthalten Vitamin C, Magnesium, Calcium. So können Sie die Plaquebildung verhindern und helfen, die Zähne heller zu machen. Darüber hinaus enthalten Tomaten auch viele Mikronährstoffe, sodass sie verhindern können, dass schädliche Bakterien in den Zähnen wachsen. Das hilft, gesunde Zähne und Zahnfleisch zu entwickeln. Die nächste Zutat sind 2 Teelöffel Backpulver. NaHCO3 in Backpulver ist eines der effektivsten Reinigungsmittel der Welt, wodurch Zahnstein, Plaque und gelbe Flecken effektiv von der Zahnkrone entfernt werden. Gleichzeitig gewährleistet die Zahnaufhellung mit Backpulver auch die Sicherheit der Mundhöhle, die nicht so schädlich sind wie einige, die auf dem Markt verkauften Bleichchemikalien. Die letzte benötigte Zutat ist eine halbe Zitrone. Den Saft aus der Zitrone pressen und die Samen entfernen. Zitronen haben eine ziemlich schnelle Bleichwirkung mit Fällen von neuen, gelblichen oder undurchsichtigen Zähnen. Der hohe natürliche Säuregehalt von Zitronen hat einen sehr guten Bleichzahn. Backpulver, 1 Teelöffel Zitronensaft in die Tomatenschüssel geben und gut vermischen. Mit nur einfachen Manipulationen haben wir eine Mischung, die hilft, Zahnstein zu beseitigen und hilft, Zähne auf natürliche Weise zu glänzen. Verwenden Sie eine Bürste, um die Mischung auf Ihren Zähnen für 2 bis 3 Minuten zu bürsten. Dann spülen Sie Ihren Mund mit sauberem Wasser aus. Da diese Mischung starke Bleicheigenschaften hat, denken Sie daran, dies nur 1 oder 2 Mal pro Woche anzuwenden. Darüber hinaus sollten Sie vernünftige und gesunde Essgewohnheiten entwickeln, wie die Begrenzung von Lebensmitteln, die leicht Vergilbung der Zähne verursachen. Nicht rauchen, um Plaqueansammlungen in Ihren Zähnen zu verhindern. Vielen Dank, dass Sie sich das Video angesehen haben. Wenn Sie Fragen haben, zögern Sie nicht, Ihr Feedback zu hinterlassen und wir werden schnell antworten. Hier sind einige Videos von gesunden, hausgemachten, natürlichen Heilmitteln. Ich wünsche Ihnen viel Erfolg und Gesundheit. Wir sehen uns in den nächsten Videos.